Ja, hallo und recht schönen guten Morgen und herzlich willkommen zum sechsten Video von Thierrys Serie übers Fasten. Ähm, Es ist ein ziemlich langes Video, es geht 20 Minuten, deswegen habe ich das für die Übersetzung nochmal geteilt, sonst ist es wirklich zu lang dann. Und der erste Teil geht hauptsächlich nochmal um die Fettverbrennung, wie dadurch Wasser gewonnen wird und was das für Vorteile auch mit sich bringt fürs Trockenfasten oder fürs Fasten im Allgemeinen. Und dann im zweiten Teil geht es um ein paar konkrete Studien, die dazu gemacht wurden. Also es gibt nicht viele, aber ein paar gibt es. Und auch das betrifft die Nieren. Also gibt's da eine Gefahr. Es geht nochmal um das Nerven, Vorteile fürs Nervensystem, ja, Autophagozytose und auch chronische Entzündung. Also was kann da das Trockenfasten dazu beitragen, um die chronischen Entzündungen zu entlasten? Wie funktioniert das? Also los geht's. Bonjour, aujourd'hui on se retrouve dans le cadre de notre semaine consacrée aux jeunes. Alors semaine, je vous dis, Ja, hallo, wir finden uns heute wieder zusammen im Rahmen unserer Fastenwoche. Ne? Also ich sage Woche, aber es werden wahrscheinlich mindestens 10 bis 12 Videos. va déborder parce que tel qu'on est parti, on en a au moins pour 10-12 jours. Mais bon, on se donne le temps, hein. Si vous, ça vous va, vous êtes au rendez-vous. Aber wir lassen uns Zeit. Ne? Also wenn es euch recht ist, ihr seid dabei. Des petites vidéos courtes. On va continuer jusqu'à ce qu'on ait à peu près épuisé le sujet. Immer weiter kurze Videos, bis das Thema dann irgendwann mal erschöpft ist. Aujourd'hui, on se retrouve dans la deuxième partie sur le jeûne sec. Et je jubile vraiment parce que Und ja, heute ist halt der zweite Teil zum Trockenfasten und also ich freue mich wirklich. Also vous avez jubiliere. été extrêmement enthousiaste pour la première vidéo sur Ihr wart extrem begeistert für das erste Video le jeûne sec. Et je suis enthousiaste moi aussi pour le jeûne sec. Et je und ich bin selber begeistert zum Trockenfasten. comprends votre enthousiasme parce que chaque fois que l'on découvre que tout ce que l'on Ich verstehe eure Begeisterung, weil jedes Mal, wenn man entdeckt, wenn man mitkriegt, wenn man bemerkt, croyait savoir sur un domaine est juste totalement faux et qu'on a dass man gedacht hat, dass man alles weiß über einen bestimmten Bereich und dann auf einmal merkt, dass man eigentlich voll daneben lag, raté l'essentiel, ben, moi, pour moi, il y a une forme de jubilation. Et avec dass man das Wichtigste eigentlich nicht mitgekriegt hat, ja. Dann, wenn man das merkt, wenn man es gecheckt hat, wenn man es verstanden hat, dann ist es für mich wie ein Jubelschrei. le jeûne sec, c'est la même chose. C'est-à-dire que déjà, jeûner, se Und beim Trockenfasten ist es für mich dasselbe. priver de Also schon Fasten an sich, ne? Sich der Nahrung zu enthalten, nourriture, bon, selon la culture, selon le milieu dans lequel tu es, also je nachdem, in welcher Kultur du lebst, in was für einem Umfeld, also da kannst du schon mal als Verrückter durchgehen. tu peux passer déjà pour un boudin. Il n'y a pas de raison. Je veux dire, il y a de la Ja, nourriture es gibt ja keinen Grund, ne? Also es gibt überall Nahrung, Essen ist so schön, also warum sollte man sich der Nahrung enthalten? partout. C'est bon de manger. Pourquoi tu te priverais? Bon, toi, tu as compris, et ainsi de suite. Mais bon, Also das hast du jetzt verstanden, ne? Klar, aber jetzt quand même, te passer de nourriture, ça va, mais te passer d'eau, jetzt noch einen Schritt weitergehen, also okay, Nahrung enthalten ist in Ordnung, aber Wasser auch noch, also plus Flüssigkeit, de quelques heures, ça paraît complètement délirant. mehr als ein paar Stunden, also das scheint total verrückt zu sein. Et pourtant, aujourd'hui, plus que jamais, je vais vous montrer à quel point le jeûne sec est efficace et pourquoi. Und dennoch, heute werde ich euch zeigen, wie effizient Trockenfasten eigentlich wirklich ist. Il est efficace. Vous allez comprendre pourquoi le jeûne Und warum. sec est beaucoup plus efficace que le jeûne à l'eau. Und ihr werdet verstehen, warum das Trockenfasten wirklich viel effizienter ist als das Wasserfasten. Et non pas qu'il soit meilleur, parce que ça va être à chacun de voir à quelle vitesse il veut gérer la détoxification. Nicht nur unbedingt, dass es besser ist, weil letzten Endes, also es ist nicht unbedingt besser, weil letzten Endes entscheidet ja jeder selber, mit welcher Geschwindigkeit oder in welchem Rhythmus er sich entgiften will. Ja? Mais en jouant sur la quantité d'eau, vous allez carrément jouer sur la vitesse de détoxification. Aber eben mit dieser Regulierung der Flüssigkeitszufuhr könnt ihr eben die Geschwindigkeit regulieren, wie ihr euch entgiftet und wie effizient das Fasten Vous ist. allez voir, c'est merveilleux. Alors vous avez été nombreux Also ihr werdet sehen, es ist einfach wunderbar. à voir cette vidéo, à la partager. Ihr wart viel schon, die jetzt das Video gesehen haben und die darauf reagiert haben Je vous en und die es remercie. geteilt haben. Si vraiment il y a un vrai élan d'enthousiasme, Also ich merke, es gibt auf jeden Fall einen
großen Elan und Begeisterung. À présent, si vous appréciez cette vidéo, n'oubliez pas de mettre un petit pouce. Ça se Also wenn euch das Video gefällt, dann macht ruhig einen Daumen hoch, ne, unten rechts. passe Unterm dans le Video. coin à droite. Ça permet de promouvoir ce contenu. Et puis de Das hilft dazu, diesen Inhalt weiter zu verbreiten. vous abonner à la chaîne si vous ne l'êtes pas encore. Alors, Und wenn ihr noch nicht abonniert seid im Kanal, dann macht das ruhig noch. on s'était quitté la dernière fois. Je vous remets un petit peu en contexte. On avait parlé de cette folie furieuse, a priori, Also das- qui peut être Das letzte Mal haben wir aufgehört. Ich gehe nochmal in den Kontext rein, ne? Mit diese Verrücktheit des Trockenfastens. de se passer de nourriture et de se passer d'eau. Also sich der Nahrung zu erhalten und sich des Wassers zu enthalten. Et on avait vu que finalement, l'eau à l'intérieur du corps joue un rôle précis, hein, Und wir haben gesehen, dass das Wasser im Körper eine ganz präzise Rolle spielt. et elle détermine le volume, en grande partie, le volume du fluide sanguin. Das bestimmt zum größten Teil die Flüssigkeit, ja? Also die Flüssigkeit des Blutes, Plasma sanguin, et que das Plasma. consommer de l'eau, eh bien, ça a amené la plupart du temps à éliminer plus d'eau. À moins Und wenn man Wasser konsumiert, ja, also die meiste Zeit hat das als Konsequenz, dass eben Wasser wieder ausgeschieden wird. que tu aies un vrai besoin accru d'eau parce que soit, Außer wenn du wirklich einen erhöhten Bedarf an Wasser hast, weil erstens kann das sein, weil premièrement, tu t'es d'une certaine manière empoisonné, c'est-à-dire que tu as une concentration dans erstens kann das sein, weil du dich in einer gewissen Art und Weise vergiftet hast. Das heißt, du hast eine hohe Konzentration le an, sang qui est trop importante et à ce moment-là, il faut la diluer. Si tu manges très salé, très also eine hohe Konzentration an Mineralien. Ne? Wenn du zum Beispiel viel salzige Sachen gegessen hast oder viel verarbeitete Sachen, also industriell verarbeitete Sachen, ne? Dann ist die Konzentration an Mineralien im Blut höher. Die Isotonie stimmt nicht und da muss man Wasser trinken, um das wieder zu verdünnen. transformé. Bon, des biscottes, tu te fais une monodiète de biscottes. Alors, Ja, zum Beispiel, wenn du eine Zwieback-Diät machst, ne? Also Zwieback-Monodiät, dann kann man ruhig mal was trinken. ok, à la rigueur, tu peux avoir besoin de boire de l'eau. Deuxièmement, tu as perdu de l'eau. Tu as perdu de l'eau pourquoi? Parce que tu as fait un Die zweite Möglichkeit ist halt, du hast Wasser abgegeben. Ne? Also dadurch wird ja auch die Isotonie verändert. Entweder kommen Mineralien dazu oder es geht Wasser weg. Dadurch stimmt das Verhältnis nicht mehr. Und die zweite Möglichkeit ist, du gibst Wasser ab, wenn du zum Beispiel eine große Belastung fort gemacht hast. en étant au soleil, par exemple, il y a eu de la transpiration. Zum Beispiel, du warst in der Sonne und du hast geschwitzt. Mais hormis ces deux cas-là, de l'eau, on en a très peu besoin. Aber außer dieser zwei Fälle braucht man eigentlich nicht viel Wasser zuführen. Et on a un formidable indicateur de la bonne quantité d'eau qu'on a dans l'organisme, c'est la couleur de nos urines. Und es gibt einen super Indikator dafür, der uns anzeigt, ob wir genug Wasser im Körper haben. Das ist die Farbe unseres Urins. Tant que nos urines ne sont pas archi foncées, Solange unser Urin nicht super krass dunkel ist, dann il n'y a pas lieu de s'inquiéter. da gibt es eigentlich keinen Grund, sich zu beunruhigen. Et on avait vu au contraire que chaque fois que tu consommes de l'eau, la recommandation diététique qui te dit il faut boire. Und im Gegenteil, ne? Wir haben gesehen, dass jedes Mal, wenn du zu viel Wasser konsumierst, dann wird es halt ausgeschieden. Und da kommt jetzt darauf, was die Ernährungswissenschaft sagt, ne? 1,5 bis 2 Liter pro Tag 1,5 trinken. litre à 2 litres d'eau par jour. Enfin, pour moi, c'est une stupidité, mais crasse. Und er findet, das ist eine riesen krasse Dummheit, das ist totaler Quatsch. Parce que, je veux dire, comment veux-tu dire ça à des individus qui ont Also nicht unbedingt die 1,5 bis 2 Liter, sondern so eine allgemeine Aussage zu treffen also wie kannst du verschiedenen Individuen sagen, die total verschiedenen Lebensstil haben, so eine allgemeine Aussage, dass 1,5 bis 2 Liter für jeden gut ist. des modes de vie radicalement différents? Tu vas dire il faut boire 1,5 litre ou à 2 Wenn sie total andere Lebensweisen haben, ne? Also litres d'eau à la personne qui est ultra sportive, qui s'entraîne en pleine chaleur, en pleine du sagst es zum Beispiel Sportler, der sich in einer krassen Hitze halt viel trainiert, ja? été, que la personne qui vit sédentaire à l'intérieur chez elle, qui a Und dann sagst du das Gleiche sagst du einer Person, die halt den ganzen Tag zu Hause sitzt und sich hauptsächlich von Früchten ernährt. un régime composé de fruits. Enfin, ça ne veut strictement rien dire. La Also es sagt eigentlich überhaupt nichts aus, so eine Aussage. diététique de toute façon moderne ne veut pas dire grand-chose. Und die moderne Ernährungswissenschaft heißt allgemein nicht viel, was die erzählen. Donc ça n'est encore une expression. Und das ist nochmal ein Ausdruck davon, ne? Also so eine allgemeine Aussage. Er verallgemeinert jetzt selber ein bisschen, ne? Es gibt sicher Ernährungswissenschaftler, die da differenzieren und er stützt sich ja selber auf die Erkenntnisse von der Ernährungswissenschaft. Also
Er meint damit so den großen Durchschnitt, was man so lesen kann, ne? und hören kann. Donc on a vu que eh bien, dans le jeûne, il est important de réduire les apports d'eau. Parce que Also wir haben gesehen, dass man beim Fasten eigentlich die Wasserzufuhr verringern sollte. finalement, trop d'eau, ça fait trop d'efforts sur les reins, ça dilue le plasma sanguin. Zu viel Wasser, das verlangt zu viel Arbeit von den Nieren. Es verdünnt außerdem das Blutplasma. Ça ralentit le fonctionnement de la cellule. Die Energieproduktion in der Zelle wird verlangsamt, ne, weil das Natrium und das Kalium draußen ist nicht mehr so Tout effizient. ça, on l'a vu largement dans la précédente vidéo. Et donc, Und das haben wir alles schon im vorigen Video gesehen. Aber je vous ai dit, ma conclusion à moi, c'est que la plus grande efficacité se trouve dans le fait de se passer complètement d'eau. Et si also für ihn ist es halt wirklich am effizientesten, komplett auf Wasser zu verzichten. vous ne vous en passez pas, à minima, limitez-la. Wenn ihr nicht komplett auf Wasser verzichten wollt, dann reduziert es zumindest so weit wie es geht. Alors aujourd'hui, on va s'intéresser vraiment à ce qui se passe dans les jeûnes secs. C'est-à-dire le jeûne dans Und heute werden wir wirklich ganz genau gucken, was beim Trockenfasten passiert. lequel tu ne consommes pas de nourriture, tu ne consommes pas d'eau. Et je vous ai dit, Also weder Nahrung noch Wasser. c'est ce qu'on entend dire, ben, le jeûne sec est beaucoup plus efficace que le jeûne à l'eau. Pourquoi est-ce Und er sagt halt, und andere auch, dass das Trockenfasten sehr viel effizienter ist als das Wasserfasten. Warum? qu'il est plus efficace que le jeûne à l'eau? Ben, c'est très simple. C'est que quand vous n'apportez pas d'eau au corps, ben, le corps, il va lui falloir de l'eau. Also es ist eigentlich ganz einfach, ne? Wenn ihr von außen kein Wasser zuführt dem Körper, der Körper braucht aber Wasser, dann muss er das irgendwo holen. Il peut difficilement pomper l'eau qui est à l'intérieur des cellules. En tout cas, il peut en pomper un tout petit peu, mais très peu. Also er kann relativ wenig Wasser aus den Zellen rausholen, ne? Also er macht das, aber das ist relativ wenig. Sinon, ça le met en danger. Il va Sonst ist es halt ein Risiko, gibt es eine Gefahr. donc falloir qu'il trouve de l'eau. Et il y a un moyen fabuleux pour le corps de trouver de l'eau. C'est d'aller pomper dans ses réserves et de Also er muss irgendwo Wasser finden und es gibt ein super Mittel für den Körper. Er muss in seinen Reserven das holen. transformer ses réserves. Et quand le corps transforme 100 grammes de graisse, eh bien, il produit environ 110 grammes d'eau. Und wenn der Körper 100 Gramm Fett verbrennt, dann produziert er dabei 110 Gramm Wasser. Quand il transforme 100 grammes de sucre, il produit environ 60 grammes d'eau. Et Wenn er 100 Gramm Zucker umwandelt, dann entstehen dabei 60 Gramm Wasser. quand il transforme 100 grammes de protéines, il produit environ 42 grammes d'eau. Donc vous comprenez. Und wenn er 100 Gramm Proteine umwandelt, dann entstehen dabei 40 Gramm Wasser. Comprendrez bien que si le corps veut produire de l'eau, parce qu'il a besoin d'eau, eh bien à ce moment-là, où est-ce qu'il va aller le chercher? Dans les lipides. Also ihr versteht, wenn der Körper Wasser braucht, ja, wo wird er sich dann holen? Er verbrennt Fett. C'est exactement ce qu'on voit dans le jeûne sec. Qu'est-ce qui se passe dans le jeûne sec? On a ce qu'on appelle un phénomène de lipolyse. Und das ist genau eben das, was beim Trockenfasten passiert. Wir haben da so ein Phänomen, das heißt Lipolyse. Lipolyse, Lipo von Lipide, das ist das Fett, und Lyse, oder Lyse auf Deutsch. Ne? Das haben wir auch bei der Analyse. Das ist, wenn was auseinandergenommen wird. C'est-à-dire que les graisses vont être brûlées beaucoup plus rapidement que dans le jeûne. Pourquoi? Also die Fette werden eben hier beim Trockenfasten viel schneller verbrannt wie beim Wasserfasten. Warum? Parce qu'on est en manque d'eau et le corps va donc induire Weil der Körper halt weil es Wassermangel gibt, und dadurch wird der Körper diese Fettverbrennung initiieren, einleiten. une lipolyse supérieure à ce qui était prévisible de Eine erhöhte Lipolyse im Vergleich zum Wasserfasten, manière à produire de l'eau endogène, littéralement. eben endogenes Wasser zu produzieren. Une eau qui a déjà été métabolisée par le Ein Wasser, was schon metabolisiert ist vom Körper, also was dann nicht nochmal umgewandelt werden muss. corps, donc qui n'a pas besoin d'être transformé. Il prend ses graisses. Et donc, toutes les caractéristiques du jeûne sec, elles vont découler du fait qu'en jeûne sec, beaucoup plus rapidement qu'en jeûne à l'eau, on commence à brûler ses graisses. Et ça d'ailleurs, Also das ist so ein bisschen das Hauptmerkmal vom Trockenfasten, ne? Dass eben die Fettverbrennung sehr viel schneller vonstatten geht als beim Wasserfasten. je l'avais remarqué, parce que même sur des jeûnes secs courts, j'avais Und das hat er schon mal gemerkt, weil sogar bei kurzen Trockenfasten ist ihm aufgefallen, été très surpris de l'odeur de corps cétonique. Les corps cétoniques, aber überrascht, dass er diesen besonderen Geruch, ja, diesen Acetongeruch von den Ketokörpern, die dabei produziert werden, dieses Nebenprodukt von der Fettverbrennung, das hat er eben schon bei Personen gemerkt, die kurze ce sont des produits qui sont élaborés
kurze Trockenfasten gemacht haben, ja, diesen Acetongeruch, Mundgeruch. par le corps lors de la décomposition, quand il brûle les graisses. Hein, c'est un sous-produit de la décomposition du métabolisme des graisses. Quand le corps utilise des graisses pour produire de l'énergie, ça forme des sucres, des corps cétoniques et de l'eau. Also wenn Fett verbrannt wird, entsteht dabei Zucker, also der Treibstoff für die Zellen. Diese Ketokörper, was man eigentlich gedacht hat, was ein Nebenprodukt ist, aber was die Forschung gerade herausfindet, was auch sehr wichtig ist für das Nervenzentrum. Und Wasser entsteht dabei, die drei Sachen. Eh bien, j'avais été surpris de découvrir cette haleine cétonique chez les personnes qui jeûnaient au bout d'une seule journée de jeûne sec. Alors, Und nach einem Tag Trockenfasten hat er das eben schon bei Personen gemerkt, die diesen Mundgeruch hatten. que normalement, en jeûne à l'eau, il faut plusieurs jours pour y arriver. Und beim Wasserfasten dauert es eben mehrere Tage, ne, um bis dorthin zu kommen. Et ça corroborait l'idée que finalement le jeûne sec est beaucoup plus efficace. Und das hat ihm eben die Idee bekräftigt und bestätigt, dass das Trockenfasten viel effizienter ist, was ja auf jeden Fall schon mal was die Fettverbrennung betrifft. Alors, le manque d'eau va induire le corps à libérer de l'eau en brûlant des graisses beaucoup plus rapidement. Also es ist halt der Wassermangel, der ne, auch den Körper dazu anregt, das Fett schneller zu verbrennen. Donc la lipolyse est accélérée, donc tu perds plus rapidement de la masse grasse. Et Die Lipolyse ist beschleunigt und man verliert schneller das Fett. on verra que pour le jeûne intermittent, par exemple, c'est fabuleux de le faire à sec. Si Zum Beispiel, wenn er das Intervallfasten macht, das ist wirklich eine super Idee, das Trockenfasten zu machen. tu veux sécher, si tu veux perdre de la masse grasse, jeûne intermittent à sec, c'est fabuleux. Wenn du Fett verlieren willst und Gewicht verlieren willst, dann ist ein Trockenintervallfasten wirklich fabulös. Also super. Ce qui est intéressant aussi, c'est que tu vas avoir une production beaucoup plus rapide de ces corps cétoniques. Et ces corps cétoniques, Jetzt kommt er nochmal auf die Ketokörper zurück, ne? Also du wirst halt mehr Ketokörper produzieren. la science s'y intéresse énormément actuellement parce que c'est un formidable Und die Wissenschaft interessiert sich enorm dafür im Moment, carburant pour le cerveau. weil es halt ein super Treibstoff fürs Gehirn Et ist. ça participera aux extraordinaires propriétés neuroprotectrices et neurotrophiques du Also Nervenwachstum und Nervenschutz wird dadurch angeregt. jeûne sec. C'est-à-dire que le jeûne sec vraiment est à viser, entre autres, protection du cerveau, protection des fonctions cognitives. Alors, comme il y a une plus rapide combustion des graisses, et bien automatiquement, qu'est-ce qui se passe? Meilleur métabolisme. Donc, Also weil wir eine höhere Fettverbrennung haben. Was passiert dadurch? Ne? Wir haben erstmal einen höheren Metabolismus. ton métabolisme est plus élevé, c'est-à-dire que tu as plus chaud. Et c'est normal que tu aies Das heißt, dir ist wärmer. Ne? Und das ist ja auch normal, weil es wird mehr Fett verbrannt. plus chaud en jeûne sec, tu brûles plus de graisse. Tu as das plus ist ja d'énergie. wärmer. Bah oui, parce qu'il y a beaucoup de graisse qui est brûlée, non pas simplement pour tes besoins énergétiques, Also du hast mehr Energie, ne? Es wird mehr Fett verbrannt, du hast mehr Energie. mais simplement pour produire de l'eau. Donc tu as plus Und nicht nur für deinen Energiebedarf, sondern außerdem noch um Wasser zu produzieren. Also ist sowieso mehr Energie da. d'énergie, tu as plus chaud Also du hast mehr Energie, dir ist wärmer. et tu as un métabolisme globalement qui est plus élevé. Dein Ça, c'est la Metabolismus caractéristique ist du jeûne sec. Et c'est pour ça que Das sind die drei Sachen, die charakteristisch sind fürs Trockenfasten. grande partie, je ne dirais pas la totalité, parce que j'ai eu des avis divergents et effectivement, il faut que tout le monde teste. Et Also die meisten, ne? Also es gibt verschiedene Meinungen und es ist wichtig, dass das jeder für sich selber austestet, aber die se meisten, fasse son idée. Mais une très grande majorité des personnes qui ont große, essayé le große jeûne sec Mehrheit, te disent plus jamais de jeûne à l'eau. die das Trockenfasten ausprobiert haben, die sagen, nie wieder Wasserfasten. Moi, à titre personnel, plus jamais je ne ferai de jeûne à l'eau. C'est hors de Und er selber nie wieder wird er Wasserfasten machen, das steht außer Frage. question. Ça n'a pas de sens pour moi. C'est tellement Ça n'a confortable, aucun sens. efficace. Es ist bequem, es ist J'ai effizient, rarement des semaines et des semaines à consacrer das Trockenfasten. Ne? Und er hat selten Wochen und Wochen übrig, um das fürs Fasten zu à benutzen. du jeûne. Par contre, 4-5 jours à consacrer à Auf der anderen Seite 4 oder 5 Tage für ein un Trockenfasten. jeûne sec, oui, et ça en 4-5 jours, baboum. Das hat er immer mal und da in 4, 5 Tagen, bam. 4-5 jours, si tu respectes la règle qui vaut que un jour de jeûne sec égale 3 jours de Ja, und es gibt so eine Regel, die sagt, ne, dass ein Tag Trockenfasten ist so effizient wie 3 Tage Wasserfasten.
jeûne à l'eau et ensuite un jour bis zum 5. Tag und danach, nach dem 5. Tag, sagt man sogar anscheinend, dass ein Tag Trockenfasten so effizient ist wie 5 Tage de Wasserfasten. jeûne sec égale 5 jours de jeûne à l'eau. Quand tu dépasses le 5e jour de jeûne sec, bah, tu te fais globalement 15 jours ou un peu plus d'équivalence de jeûne à l'eau avec 4 à 5 jours de jeûne sec. Das bedeutet dann, dass du, wenn du 4-5 Tage trocken fastest, dass du ungefähr denselben Effekt, also denselben Reinigungseffekt wie bei 15 Tagen Wasserfasten. Ça vaut le coup, en tout cas moi je trouve que ça vaut le coup. Also das lohnt sich schon, also ich finde, das lohnt sich. Alors, immédiatement, un truc qu'on va te dire, on va te dire, non, non, attends, jeûne sec, je veux bien, mais c'est ultra dangereux pour... Also dann machen wir jetzt hier erstmal Pause, ne? Danach kommen die Nieren und die ganzen Studien und so, also dann bis gleich, bis zum zweiten Video.